In der Stadt Minneapolis im Norden der USA sind bei einer Gasexplosion auf einem Schulgelände mindestens 2 Menschen getötet worden. 9 weitere wurden verletzt. Bei den Toten handelt es sich um Mitarbeiter der Schule. Die Schüler selbst blieben unversehrt. Die Kinder haben draußen Fußball gespielt und plötzlich war da dieser laute Knall. Alles, was man dann sehen konnte, war eine riesige Wolke aus Rauch und Asche. Ich bin einfach weggerannt. Smoke, dust, debris, and I just took off running. Nach Angaben der Behörden ist die Explosion vermutlich durch Arbeiten an einer Gasleitung verursacht worden. Ein Teil des Schulgebäudes stürzte ein. Eines der Opfer wurde tot aus den Trümmern geborgen. Zur Ferienzeit hielten sich nur wenige Menschen in der christlichen Privatschule auf.